Hi, ich bin Felix, ich komme ursprünglich aus Dresden. Ich bin seit 2013 hier in München und arbeite seit 3 Monaten jetzt bei ESA Aerospace. Ich bin jetzt seit 15 Jahren schon als Zerspannungsmechaniker tätig, habe viel Erfahrung im Optikbereich auch gesammelt in meiner letzten Firma und diese Erfahrung würde ich jetzt auch gerne bei ESA Aerospace in der Raumfahrt einfach mit einbringen. Mein Bereich ist die Dreherei. Meine Aufgaben sind das Rüsten der Maschine, Programmieren, Werkzeuge bereitstellen, Qualität sichern der Teile, messen und überprüfen. Die Teile, die wir fertigen, die sind super genau und sehr speziell und die wichtigsten Komponenten, zum Beispiel das Triebwerk oder die Turbopumpe. Und das selber zu fertigen, ist natürlich mega. Ich arbeite gern bei ESA Aerospace, weil ich Lust habe auf spannende Projekte, die die Welt verändern können. Man spürt einfach diesen Startup-Charakter, dass alle leidenschaftlich auf das große Ziel hinarbeiten.